Ja. Kommt noch einer? Jetzt links, Thomas, aufpassen. Bei der Leitplanke hier. Weil das Ding. Oh, sorry. Die Schwester haben hier auch noch mal so ein Ding. So eine Zelle mit einem bis jetzt lilanem Kern. Wow. Mach den lieber hin. Mach den mal. Aua! Warte. Kannst du das mal reden? Mein Handy. Das ist Hagel. Kannst du mal ein Foto machen irgendwie? Ich habe mit dem Handy schon ein Foto gemacht. Jetzt vorbei. Wobei noch ist ein Hagel dabei. Ja, leichter. Ganz klein. Boah. Mhm.